Heute soll es weitergehen mit meinem E46-Projekt und zwar habe ich den ja für 600 Euro geschossen. Wir haben schon bereits einige Sachen dran gemacht. Die können wir auch gleich mal von der Liste runterstreichen und heute geht das an das Thema Hinterachse. Also wirklich ein kritisches Thema, aber ich bin der Meinung, das kriegen wir ganz gut hin. Ich habe bereits die Teile da liegen, die zeige ich euch gleich mal. Jetzt einmal die Teile, die benötigt werden, um die Hinterachse zu versteifen bzw. zu schweißen. Das ist schon mal hochgebockt und hier sehen wir jetzt schon direkt den Riss. Das ist der Teil, der wirklich dramatisch ist. Hier ist die Hinterachse wirklich ausgerissen. Also Hinterachse haben wir draußen. Jetzt sieht man hier auch mal, was genau gerissen ist. Und das ist wirklich sehr lose. Da müssen wir jetzt das ganze Material wegnehmen. Hier auch und hier auch. Und dann können wir die Bleche mal einschweißen. Ich hebe es jetzt gleich mal dran. Kommen die dann so hier drüber und werden von außen einmal komplett drumherum verschweißt.